Wir sind in Hoi An in Vietnam. Wir sind gerade umgezogen und zwar sind wir von Da Nang nach Hoi An gefahren mit dem Taxi. Das hat gekostet... So 12 Euro circa. Genau, 350.000 Dong waren es gerade über Grab. Wir dürfen noch nicht einchecken. Wir haben die Stadt noch nicht gesehen. Wir entdecken die jetzt gemeinsam mit euch bei Tag. Wie ihr seht, grauer Himmel. Heute ist nicht so schön. Die Sonne ballert nicht so wie die letzten Tage. Ganz gut, um die Stadt mal zu Fuß zu erkunden und zu sehen, wo wir jetzt hier gerade wohnen. Hey, wir sind Santo und Daniel und haben Vietnam 90 Tage lang entdeckt. Kilometer für Kilometer. In dieser Serie nehmen wir dich mit von Da Nang bis Ho Chi Minh. Durch Berge, Märkte, dem Chaos in pulsierenden Städten und absoluter Ruhe in Tempeln entlang der wunderschönen Küsten. Wir begegnen gemeinsam Menschen, probieren lokales Essen und schauen uns an, was dieses Land so zu bieten hat. Es wird keine 5-Sterne-Reise, aber es werden 5-Sterne-Momente. Laut, wild und wunderschön. Das ist Vietnam. Ja, wir sind noch nicht lange hier. Wir waren gerade einmal essen. Wir sind im Hotel quasi rausgeschmissen worden, weil wir noch nicht einchecken dürfen, sind dann essen gegangen. Wie ist unser erster Eindruck? Wir sind, wie gesagt, erst eine Stunde hier, aber wir merken jetzt schon. Was sagst du? Also sieht natürlich mehr Touris als die Locals, klar. Es ist halt sehr klein und eng hier. Kleiner Ort, der sehr touristisch ist. Ja. Es gibt hier Spuren von vietnamesischem Leben, die werden wir finden. Und wir werden auch noch ein bisschen außerhalb der Stadt schauen, was es so links und rechts gibt. Wir schauen uns aber natürlich auch mal an, wie das hier alles abends leuchtet, weil dafür kommt man ja hierher. Die meisten, glaube ich, kommen hier immer nur so 1 oder 2 Tage her. Wir bleiben eine Woche hier und gucken uns alles an. Wir haben hier direkt um die Ecke einen Fruchtshop und können uns hier mit Früchten vollstopfen. Auch hier wieder Mangostin, Mangos, Orangen, Melonen. Hier oben auch die ganzen Preise. Macht mal jetzt ein Standbild und dann könnt ihr euch die Preise alle reinziehen. So, wir lassen uns hier noch eine Mango schneiden. 2 Euro und du hast eine schön geschnittene Mango und ein paar Vitamine drin. Hier lecker Mango, 2 Stück. Super lecker, super süß. Muss nicht selber schälen, alles schon im Preis mit drin. Kannst du einfach so wegsnacken und davon kannst du eigentlich kiloweise essen. So lecker das Zeug. Ja, sehr saftig, sehr gut. Ja. Und auch gut hier wieder. Guck mal. Jackfrucht. Wird hier gerade frisch geschält. Aus der Frucht raus. Kannst du ja auch gleich mitnehmen. Also geht mal hier in Hoi An zum Fruchtmarkt. Lohnt sich. Was heißt Fruchtmarkt? Das ist ein kleiner Laden, der nur Früchte verkauft. Aber den findet ihr auch. Oh. Mein Tipp für Asien ist ja immer, dass man eigentlich nur mit Kreditkarte herkommt und einer Tüte für die ersten 2 Tage. Und dann kannst du hier so ein Backpack kaufen, günstige Hose, günstige Klamotten, wie gesagt. Ja, deck dich doch hier ein mit den Klamotten, bring doch nicht den alten Kram mit. Hier sind ja auch sehr viele Tagestouren, die hierher kommen, einfach nur die Stadt angucken und dann wieder rausfahren. Nicht viele Leute wohnen hier wahrscheinlich, auch in den Hotels. Aber mittags jetzt, gerade wenn die Touren hier sind, ist schon ziemlich gewuselt. Hier direkt am Ufer kannst du auch Fahrräder mieten. Ich glaube, die kosten auch so 50.000 pro Tag. Und ja, damit kannst du dann die Stadt auf eigene Faust erkunden, ein bisschen rausfahren, auch mal auf die Reisfelder gucken und so weiter. Einmal falsch abgebogen oder einfach durch die Straßen hier gelaufen. Jetzt wird es schon ein bisschen ruhiger und dann findest du solche Schmuckstücke wie das hier hinter uns. Dieses Stück Geschichte ist wohl einer der schönsten Fotospots in Hoi An. Das Tor des Ba-Mu-Tempels stammt noch aus dem 17. Jahrhundert und war einst der Eingang zu einem heiligen Ort, gewidmet den Schutzgöttinnen und Ahnen. Nach dem Rückgang des religiösen Lebens im 20. Jahrhundert, besonders nach dem Vietnamkrieg und während der Phase des Sozialismus, wurde der Komplex nicht mehr gepflegt und verfiel daher. Nur das beeindruckende Tor blieb erhalten und wurde 2018 aufwendig restauriert. Für die Altstadt muss man hier ein Ticket bezahlen. Das wusste ich gar nicht. Mich hat keiner nach einem Ticket gefragt. Ich wohne ja hier. Ich frage gleich mal, was das kostet. Ne? Und dann schauen wir mal. 120.000 kostet das Ticket für eine Person. Und einen Tag dann auch nur. Ich weiß gar nicht, ob wir das auch kaufen müssen oder was. Oder ist das so eine freiwillige Spende? Das finden wir noch mal raus. Hier auf der Straße wirst du auch immer wieder angequatscht.
für Fußmassage. Das passiert wahrscheinlich gleich wieder. Das Problem ist, die fragen dann immer, you want foot massage? Und dann denke ich mir immer so, ich schon, aber das möchtest du ja nicht, weil ich ja so ganz verschwitzte, krumpelige Mauken habe. Besser nicht. Wir sind jetzt am südlichen Ende dieser kleinen Insel, die unter Hoi An ist. Und die gehört auch noch zu Hoi An, klar, aber ist nicht so weit weg von der Altstadt. Und hier scheint es wieder so Seafood-Restaurants zu geben, aber schwimmende Seafood-Restaurants. Also das heißt, hier sind ganz viele Boote, auf denen dann so Restaurants installiert sind. Aber was rede ich? Ich zeige es euch jetzt. Okay, das sind keine Restaurants, das sind Tourboote, wo sie quasi rausfahren mit dir, dann wirst du da schön angeln und dann wird das zubereitet. Also es ist ein schwimmendes Restaurant mit einer Fishing-Tour kombiniert. Ich frage mich mal, was in diesen Boxen ist. Ich glaube, da ist der frische Fang schon mal drin, wenn die Leute zu blöd sind, den Fisch selber da rauszuziehen. Aber es gibt auch wahrscheinlich Eis da drin und Unmengen an Früchten und Zeug, was man noch so dazu snacken kann. Also das Boot wird richtig schön vollgeladen, damit dann die Tour dann richtig schön lecker wird. Und dann geht es hier raus auf den See und dann hat man einen schönen Abend. Stelle ich mir ganz witzig vor. Ja, wir sind hier unten im Süden auf der Karte, nicht weit weg von der Stadt. Und da findet sich dann quasi hier dieses Boot-Fishing-Tour-Etablissement, was dann rauskommen wird. Am Abend strahlt Hoi An wie ein Meer aus bunten Laternen. Sie sind aber mehr als schöne Deko. Seit Jahrhunderten symbolisieren sie Glück, Frieden und Wohlstand. Beim Mondfest werden sie angezündet, um gute Geister zu begrüßen. Hier kannst du sogar lernen, wie man diese traditionellen Laternen aus Seide und Holz selbst baut. Ein Stück Kultur, das du mit nach Hause nehmen kannst. Und schon ist Abend und schon ist hier auch wieder die Hölle los. Wir stehen vor unserem Hotel sozusagen. Es ist dunkel geworden, die Lampen sind an. Und es ist auch frisch. Und es ist kalt. Wir haben unsere langen Klamotten extra angezogen. Ja, hier ist jeden Tag, jeden Abend dieser Markt, der direkt bei uns vor der Tür ist. Und ja, hier gibt es eine Menge Souvenirs, also Andenken und Ketten. Da hinten ist schon mal der Ice Cream Roll Mann, der die ganze Zeit klopft. Den hören wir ja auch die ganze Zeit von unserem Zimmer. Klopft die ganze Zeit, bis ein Kunde kommt. Ah, das sind so Fotoboots. Da kannst du dich reinsetzen und dann kannst du ein Foto machen, wie du in den Lampen sitzt. Das ist ja ganz allerliebst. Wer abends durch Hoi An schlendert, der kommt an Streetfood nicht vorbei. Überall duftet es nach Gewürzen, gebratenem Fleisch und manchmal auch nach Frosch. Ja, richtig gehört, gebratene Frösche sind hier ganz normal. Für alle, die es lieber klassisch mögen, gibt es natürlich auch ein Banh Mi, das vietnamesische Sandwich. Knusprig, frisch und einfach lecker. Frisch gestärkt kannst du dann eine Bootstour machen oder den unzähligen Booten und Laternen dabei zuschauen, wie sie sich im Wasser spiegeln, oder du lässt eine Laterne zu Wasser und wünschst dir etwas. Diese Papierlaternen werden oft von sehr alten Frauen verkauft, die selbst schon ein klassisches Fotomotiv sind. Ob sie hier freiwillig sitzen, wissen wir nicht. Macht dir unsere Reise bisher Spaß? Dann lass uns doch gemeinsam weiterziehen. Abonnier den Kanal und verpass keinen Moment mehr aus Vietnam. Und jetzt weiter mit der Folge.
Das Ganze ist natürlich romantisch pur. Die ganze Stadt leuchtet in bunten Farben. Man kann diese Bootstouren machen, die wir eben gezeigt haben. Und man wird, glaube ich, fast nicht drum rumkommen, angequatscht zu werden, so eine Bootstour zu machen und irgendwelche Kerzen ins Wasser zu lassen mit einem kleinen Papierboot oder so, das Glück bringen soll. Wir wollen einfach da mit euch warnen, das gehört sich leider auch dazu hier, ne? Ja, wenn du davon schnell genervt bist, dann bist du hier am falschen Ort, das passiert hier auf jeden Fall. Ja. Und die sind sehr, sehr hartnäckig, die laufen dir auch teilweise sehr lange hinterher. Und viele Leute machen das dann auch, fahren hier Bötchen, lassen ihre Kerzen zu Wasser und ist auch eine schöne Stimmung. Ich frage mich allerdings wieder, wo landen denn die ganzen Kerzen jeden Tag? Ja. Zeit für ein anderes Video dann. Natürlich lohnt sich ein Besuch in Hoi An ganz besonders am Abend, denn dann leuchtet die ganze Altstadt, von der japanischen Brücke bis zu den Tempeln, vom Kunsthandwerk bis zu den Gassen voller Geschichte. Es ist diese besondere Atmosphäre, die man nicht vergisst. Aber auch tagsüber hat Hoi An unglaublich viel zu bieten, dazu dann in den nächsten Folgen mehr. Es lohnt sich hier auf jeden Fall länger als eine Nacht zu bleiben. Der große Touristenansturm ist jetzt anscheinend vorüber. Ja, ich weiß, es ist immer noch voll, aber der große Ansturm ist weg. Und die Boote kommen jetzt hier langsam wieder zurück in den Hafen, legen an. So langsam kriegt die Nacht herein. Wenn du in Vietnam bist, kommst du natürlich hier auch nicht um so ein Banh Mi drumherum. Ich wünschte, das wäre die Originalgröße, aber wir sehen gleich mal, was wir bestellt haben. Ich habe die vegetarische Variante. Und ich habe die günstigste Variante. Schmeckt gut. Ja. Wir sind bei Madame Khan und das hier ist angeblich die Banh Mi Queen in Hoi An. Das soll das beste Banh Mi in der ganzen Stadt sein. Wir haben das mal ausprobiert. Ich habe hier so ein Barbecue-Sandwich. Preislich auch wieder auf einer ganz anderen Ebene. Und zwar kostet das hier 35.000 Dong, was in der Stadt 50.000 Dong kostet. Wir gucken da mal rein. Boah, hör mal. Gurke drin, Fleisch drin, bisschen Salat. Dazu gibt es hier diese fermentierte Chili-Soße. Die machen die wohl selbst. Die ist mit Honig angerührt. Machen wir jetzt so ein bisschen drauf. Und dann knabbern wir da mal rein. Sehr, sehr lecker. Ist scharf, aber nicht ganz so schlimm. Damit die Schärfe runterkommt, habe ich hier noch so einen Mango-Limetten-Smoothie bestellt. Auch sehr gut. Also das hier ist eine Empfehlung, kann man auf jeden Fall lecker frühstücken. Aber ich glaube, die haben den ganzen Tag offen, ne? Ja. Ja, schon lange kein Geheimtipp mehr, aber auf jeden Fall lecker und preiswert. Hier die Banh Mi Queen in Hoi An. Wenn ihr mal frühstücken wollt, ne, oder schnell was auf die Faust, geht hier. Du kannst hier auch eine wunderbare Fahrradtour machen. Und die starten dann hier. Sieht dann so aus, dass du mit 30 Leuten auf einmal in so einer Gruppe rumfährst. Ich glaube, das wird ganz witzig. Am frühen Morgen erwacht Hoi An mit dem Klang des Marktes. Händler rufen ihre Preise, Mopeds schlängeln sich durch enge Gassen und überall duftet es nach frischem Gemüse, Kräutern und dampfenden Suppen. Die Luft ist noch kühl, das Licht ist sanft, perfekt, um das echte Leben der Stadt zu erfahren, bevor der Trubel des Tages beginnt. Morgens 9:30 in Hoi An. Es ist komplett frei und langsam kommt jetzt die ganze Tourbus an. Aber es ist schon ein krasser Unterschied, ne? Also Keiner hier, guck mal. Alles leer, kein Motorrad, keine Menschen. Und gestern Abend haben wir uns gequetscht. Naja klar, die Leute kommen zum Abend her, wenn alles leuchtet und schön aussieht, ne? Und die Bootstouren starten. Morgens kann man hier aber auch sehr viel sehen und vor allem, wenn du so als Fotograf hier durch die Straßen läufst, siehst du super viel Locals auf dem Markt, wo wir waren. Da gehe ich morgen nochmal mit der Kamera durch. Sehr interessant.
Und da hinten, wo die ganzen Boote stehen, ist auch der Markt. Da sieht es sehr spannend aus, finde ich. Ja. Vietnam ist ein echtes Kaffeeland und Hoi An bildet da keine Ausnahme. Überall findest du kleine Cafés, versteckt in alten Häusern, mitten in der Altstadt oder mit Blick auf Reisfelder. Vom klassischen vietnamesischen Filterkaffee bis hin zu kreativen Varianten mit Kokosmilch oder mit Mais, für jeden Geschmack ist hier etwas dabei. Und wer es besonders mag, der sollte unbedingt mal den legendären Egg Coffee probieren. Ein süßer, cremiger Abschluss für jede Kaffeepause. Und wir probieren jetzt mal den Egg Coffee hier in Vietnam aus. Ich weiß ja nicht, ob das jetzt die spezielle Art ist, wie man den macht in Vietnam, aber wir haben jetzt eine Version des Egg Coffees bekommen, sagen wir es mal so. Probieren wir mal. Sieht sehr schaumig und sehr cremig aus. Schmeckt auf jeden Fall sehr interessant. Nach was schmeckt's denn? Lass mich raten, es schmeckt nach Ei. Nee, nach Nachspeise. Also Eigeschmack hat er schon. Ist ja so ein Eischaum, aber ich weiß nicht mit welchen Kuchenart. Also so von Schwein. Schmeckt es so ein bisschen wie in Portugal dieses Nata? Ja, könnte in die Richtung sein, ja. Lass mich doch mal. Ich muss das nicht jeden Tag trinken. Ich auch nicht. Also, wenn man das ein bisschen durchmixt mit Kaffee, schmeckt das noch besser. Ja, okay. Aber wenn man die obere Schicht nimmt, dann ist es eher so ein bisschen eimäßig, also wie Natas in Portugal. Ja, das habe ich endlich mal getraut. Bei der ersten Reise in Vietnam, ne, hat mir das nie getraut. Jetzt habe ich das erstmal ausprobiert. Okay, dann lass mich auch gleich mal probieren. Ich will mal gucken, ob ich auch auf denselben Geschmack komme. Erster Geschmack ist Kaffee, danach Schaum, aber so ein ganz weicher Schaum. Ich finde das eigentlich gar nicht so schlecht. Ja, wie du schon sagst, wie so ein Kuchen, wie so eine Sahnecreme oder sowas. Ich finde es gar nicht so schlecht. Ich würde es jetzt auch nicht jeden Tag trinken. Mein Favorit auch definitiv bisher der Kokosnusskaffee. Aber das hier, ich sag mal so, ich bin kein Kaffeetrinker, ich mag überhaupt gar keinen Kaffee normalerweise. Aber das hier könnte ich auch trinken zur Not, ne? Ja, finde ich ganz gut. So, wir sind gerade mal umgezogen, wir sind immer noch in Hoi An, etwas außerhalb der Stadt. Und ja, wir hatten ein bisschen Probleme mit der anderen Unterkunft, die hat ein bisschen gerochen und so, ne? Deswegen sind wir da ausgezogen. Wir haben jetzt hier spontan so eine kleine Villa gebucht, die günstiger ist, Frühstück bietet, nicht riecht, Fahrräder umsonst bietet und das Ganze wirklich wunderschön in so einer kleinen Familie integriert sind wir jetzt hier. Wunderbar, also so herzliche Menschen und so nett und also wirklich richtig schön. Das kann ich euch auf jeden Fall mal empfehlen. Das verlinke ich auch mal unten drunter. Das andere, wo wir vorher waren, das war zwar mitten in der Altstadt und da war alles so fußläufig zu erreichen. Hier ist man jetzt ein bisschen draußen und du fährst 10 Minuten mit dem Fahrrad, aber dafür hast du hier wirklich auch deine Ruhe und hast so richtig schönes Ambiente. Santa zeigt euch jetzt das Zimmer. Ein Riesenbett. Alles so ein bisschen in Holz gehalten, ne? Schönes großes Bild da oben. Schöner Schrank. Es riecht nach Zitronengras, was natürlich auch die Mücken fernhält. Die Kerze hat er gerade angemacht, das wird wahrscheinlich das Zitronengras sein, ne? Eine Duftkerze. Ein riesengroßes Bad, guckt euch das mal an. Du kannst ja drin tanzen hier. Und falls du dich langweilst, dann kannst du da, während du da dein Geschäft machst, kannst du da zu Hause mal anrufen und fragen, wie es denn da so läuft. Ansonsten ist ein Pool noch mit drin. Der ist natürlich jetzt gerade ein bisschen kühl, aber ey, das sieht schon sehr, sehr nice aus hier. Ja, und Frühstück auch. Habe ich schon erzählt, Frühstück ist auch mit drin und das Ganze für geschmeidige, ich glaube 18 € waren es, ne? Das war unser erster Eindruck von Hoi An. In der nächsten Folge geht es für uns dann in die wunderschöne Altstadt von Hoi An. Wir schauen uns die bekanntesten Tempel an, holen uns dafür das Altstadtticket und erklären dir, wie das Ganze funktioniert. Natürlich nehmen wir dich mit zu den schönsten Ecken, die wir entdeckt haben. Also schau unbedingt wieder rein. Bis dahin, mach's gut und lasst euch nicht anquatschen.